große Rad der Welt wird umgehängt, vielleicht gar ausgetauscht. Und keiner weiß, was kommen soll. Du hörst ein Wort und kannst es nicht verstehen. Du siehst ein Bild und weißt es nicht zu deuten. Und erst wenn was geschieht, besinnst du dich, dass dies die Norne schon vor Jahr und Tag in Schattentänzen vorgegaukelt hat. Die Weiber, abermals. Doch diesmal in scheußlicher Gestalt. Sie schnitten mir Gesichter und in seltsam schnalzigem Ton, als spräche statt des Vogels jetzt der Fisch, in dem ihr schlanker Leib sich entgen soll, höhnten sie mich. Wir haben dich betrogen. Ihr alle seht, wenn ihr ins Heunenland hinunterzieht, den grünen Rhein nicht wieder. Krieg. Was soll mir der Krieg? Den hätte ich längst entzünden können. Doch das wäre Lohn anstatt der Strafe. Für die Schlechterei im dunklen Wald der offene Heldenkampf? Vielleicht sogar der Sieg? Wie wird er jubeln, wenn er es erlangen könnte? Denn er hat von Jugend auf nichts Besseres gekannt. Nicht Waffenbrüderschaft, noch Dankbarkeit für Rettung aus dem sicheren Untergang. Nichts regte sich in eurer Brust für ihn. Ich möchte schwören, der lebt nicht lange. Wollt ihr denn nicht ein Ende machen? Aber Hagen lebt! Die Zeit ist abgelaufen. Heut oder nie, die Helden können sterben. Sie werfen wieder Tote aus den Fenstern. Der Teufel hat genug. Hier hat sich Schuld in Schuld zu fest verbissen. Sie stehen gleich im Recht. Wenn sich die Rache nicht von selbst erbricht, so stopft ihr keiner mehr den grausen Schlund. Und Hagen lebt. Die ganze Welt bezahlt mich nicht für ihn. Stamm um Stamm. Sie haben meinen ausgelöscht. Sie sollen auch selbst nicht fortbestehen.